വിശുദ്ധ ചാവറത്താതൻ അരുളിയ മാനവ സ്നേഹോജ്വലനം ആത്മീയതയുടെ ജ്വലനം അനുപദമഭയം സദയം പകരും അരൂപിതൻ പ്രതിഫലനം ജ്വലനം അനുപദമഭയം സദയം പകരും അരൂപിതൻ പ്രതിഫലനം ജ്വലനം ചാവറയെന്നൊരു ഭവനം കുറിയാക്കോസിൻ ജനനം കൈനകരിക്കരെ നിന്നൊരു ജ്വലനം കൈരളിയുടെ ജ്വലനം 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 സാസ ധനി സാസ മദ സാസ ഗമദാദ മദനീനി ധനി ജ്വലനം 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 ജ്വലനം
Kommt und seht. Die Einladung Jesu an die Jünger gilt auch für uns heute. Lassen wir uns ein auf den, der uns einlädt. Öffnen wir uns für sein Wort und lassen wir uns erfüllen von dem, der uns Heil schenkt. Wir feiern diesen Sonntag das Fest von Heiliger Chavara, ein Heiliger von Südindien. Der ist bekannt als Heiliger der Familien, sehr bedeutenden Heiligen für die katholische Kirche in Indien. Ihn wollen wir heute kennenlernen. Darum ist die Heilige Messe in Thomas Ritus und die Predigt über Heiliger Kyriakos Elias Chavara. Eigentlich wollten wir sein 150 Jahre Jubiläumfest am Sonntagnachmittag in Selm groß feiern, mit vielen indischen Mitbrüdern von ganzem Deutschland. Wegen der Pandemie haben wir das abgesagt und stellen einen besonderen Gottesdienst in Thomas Ritus mit Tanz und indischen Liedern im YouTube zur Verfügung. Die heilige Chavara war erfüllt von tiefer Liebe zu Christus, die sich in apostolischen Eifer, aber auch in einer großen Liebe zum Nächsten zeigte. Wir feiern Gottes Begegnung mit uns im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ehre sei Gott in der Höhe. Und Frieden auf Erden und Hoffnung in Menschen seiner Gnade. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von der Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Vater unser im Himmel, Himmel und Erde sind erfüllt von der Größe deiner Herrlichkeit. Engel und Menschen rufen dir zu, heilig, heilig, heilig bist du. Lasset uns beten. Der Friede sei mit uns. Herr unser Gott, stärke uns Schwache, damit wir die heiligen Geheimnisse feiern, die dein geliebter Sohn in seiner unendlichen Güte zur Erneuerung und Erlösung der Menschheit uns gewährt hat, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Wir beten die Salme. Herr, wer darf Gast sein in deinem Zelt? Wer darf weilen auf deinem heiligen Berg? Der makellos lebt und das Rechte tut, der von Herzen die Wahrheit sagt und mit seiner Zunge nicht verleumdet. Der seinem Freund nicht Böses antut und seinen Nächsten nicht schmäht. Der den Verworfenen verachtet, doch alle, die den Herrn fürchten, in Ehren hält. Der sein Versprechen nicht ändert, das er seinen Nächsten geschworen hat. Der sein Geld nicht auf Wucher ausleiht und nicht zum Nachteil des Schuldlosen Bestechung annimmt. Wer sich danach richtet, der wird niemals wanken. Ehre sei dem Vater und dem Sohne und
und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auf jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Lasset uns beten. Der Friede sei mit uns. Herr unser Gott, erleuchte unsere Herzen und unseren Verstand, damit wir deine lebensspendenden und göttliche Geburt begreifen. Lass Liebe, Hoffnung und Erlösung in uns Frucht tragen, die dem Leib und der Seele förderlich sind. Hilf uns gnädig, dass wir dich allezeit preisen, Vater, Sohn und Heiliger Geist in Ewigkeit. Amen. Brüder und Schwestern, Lesung aus dem Buch Samuel. Christus segne dich. In jenen Tagen schlief der junge Samuel im Tempel des Herrn, wo die Lade Gottes stand. Da rief der Herr den Samuel, und Samuel antwortete: Hier bin ich. Dann lief er zu Eli und sagte: Hier bin ich, du hast mich gerufen. Eli erwiderte: Ich habe dich nicht gerufen, geh wieder schlafen. Da ging er und legte sich wieder schlafen. Der Herr rief noch einmal: Samuel! Samuel stand auf und ging zu Eli und sagte: Hier bin ich, du hast mich gerufen. Eli erwiderte: Ich habe dich nicht gerufen, mein Sohn. Geh wieder schlafen. Samuel kannte den Herrn noch nicht, und das Wort des Herrn war ihm noch nicht offenbart worden. Da rief der Herr den Samuel wieder, zum 3. Mal. Er stand auf und ging zu Eli und sagte: Hier bin ich, du hast mich gerufen. Da merkte Eli, dass der Herr den Knaben gerufen hatte. Eli sagte zu Samuel: Geh, leg dich schlafen. Wenn er dich wieder ruft, dann antworte: Rede, Herr, denn dein Diener hört. Samuel ging und legte sich an seinem Platz nieder. Da kam der Herr, trat zu ihm heran und rief wie die vorigen Male: Samuel, Samuel! Und Samuel antwortete: Rede, denn dein Diener hört. Samuel wuchs heran, und der Herr war mit ihm und ließ keines von all seinen Worten unerfüllt. Ehre sei Christus, unserem Herrn. മനസ്സുകളെ തിരുവചനം കേൾക്കാം, മുഴുമനസ്സും ഹൃദയവും ഇനിയേകൂ. പ്രിയജനമേ, അതിശയകരമാകും അനുഭവമായി അവനണയുകയായി. വചനമായ വഴി വിളക്കുമാ വഴി കടന്നു വിജയിയാകുവിൻ. ആത്മാവിൽ അലിവു ചൊരിയുമീ പവിഴമൊഴികളാൽ പരിചയണിയുവിൻ. ഭജനമായ വഴി വിളക്കുമാൻ വഴി നടന്നു വിജയിയാകുവിൻ. മനസ്സുകളെ തിരുവചനം കേൾക്കാൻ, മുഴുമനസ്സും ഹൃദയവും ഇനിയേകൂ. Christus, Licht der Welt, Leben aller. Ehre sei deiner ewigen Barmherzigkeit, die sie zu uns gesandt hat in Ewigkeit.
Lasst uns aufmerksam stehen und das heilige Evangelium hören. Friede sei mit euch. Mit dir und mit deinem Geist. Das heilige Evangelium unseres Herrn Jesus Christus, die Verkündigung des Johannes. In jener Zeit stand Johannes am Jordan, wo er taufte, und 2 seiner Jünger standen bei ihm. Als Jesus vorüberging, richtete Johannes seinen Blick auf ihn und sagte: Seht, das Lamm Gottes. Die beiden Jünger hörten, was er sagte, und folgten Jesus. Jesus aber wandte sich um, und als er sah, dass sie ihm folgten, fragte er sie: Was wollt ihr? Sie sagten zu ihm: Rabbi, das heißt übersetzt Meister, wo wohnst du? Er antwortete: Kommt und seht. Da gingen sie mit und sahen, wo er wohnte, und blieben jenen Tag bei ihm. Es war um die 10. Stunde. Andreas, der Bruder des Simon Petrus, war einer der beiden, die das Wort des Johannes gehört hatten und Jesus gefolgt waren. Dieser traf zuerst seinen Bruder Simon und sagte zu ihm: Wir haben den Messias gefunden. Messias heißt übersetzt der Gesalbte, Christus. Er führte ihn zu Jesus. Jesus blickte ihn an und sagte: Du bist Simon, der Sohn des Johannes. Du sollst Kephas heißen. Kephas bedeutet Fels, Petrus. Ehre sei Christus, unserem Herrn. Liebe Geschwister im Glauben. Heilige Chavara, fast ein unbekannter Heiliger in den Gemeinden in Deutschland. Im Jahr 2014 ist er heilig gesprochen worden. Warum feiern wir aber sein Fest? Warum sollten wir ihn kennenlernen? Um darüber zu erzählen, zunächst zeige ich Ihnen ein Bild von 56 Priestern aus Indien. Die sind alle neuen geweihten Priester zu dem Jahreswechsel nur von meinem Orden. Es gibt aber auch viel mehr Priester von anderen Orden und Bistümern, die in dieser Zeit auch geweiht worden sind. Natürlich sagen wir wow und fragen, warum es so viele Priester in Kerala gibt. Die Antwort ist, wir verdanken es zum großen Teil zu Heiliger Chavara. Er war der erste Leiter, Generalvikar, damals ähnlich wie ein Weihbischof für die Thomas-Christen in Kerala unter römischer Leitung durch die spanischen Bischöfe. Er war eine außergewöhnliche Persönlichkeit. Am 3. Januar ist der Gedenktag der Heiligen Kyriakos Elias Chavara, der Ordensgründer der indischen Karmeliter, CMI.
Er war ein Mystiker, Sozialreformer, Glaubensverteidiger und ein Mann der großen Weitsicht. Der heilige Chavara wurde am 10. Februar im Jahr 1805 in Kerala, Indien, geboren. Er hat eine große spirituelle Bewegung am 11. Mai 1831 im Berg Mannanam in Kerala angefangen, mit 2 anderen älteren Priestern zusammen. Das war der erste einheimische Orden in Indien. Die indische Karmeliter, die Kongregation der Karmeliter der unbefleckten Empfängnis Mariens, CMI, Carmelites of Mary Immaculate, und wir sind jetzt ungefähr 2500 Priester, die mehr als 95% von Kerala stammen, aber die ganze Welt verteilt. Mehr als 800 Priester sind tätig außerhalb Keralas. Seit mehr als 50 Jahren arbeiten wir in den Gemeinden in Deutschland. Zurzeit sind wir etwa 130 Priester in Deutschland. Wir denken, planen und gestalten die Gegenwart und die Zukunft der deutschen Kirche mit. Zurzeit bin ich auch ein Teil der Delegationsleitung der indischen Karmeliter in Deutschland. Der heilige Chavara war eine große, facettenreiche Persönlichkeit und ein Mann großer Weitsicht. Sein Charisma war spirituell und sozial geprägt. Wie hat der heilige Chavara die Gesellschaft und die Kirche in Kerala verändert? Damals war Schulausbildung ein hoch ersehener Luxus für die Bevölkerung. Als Generalvikar hat er im Jahr 1864 die klare Anweisung gegeben, dass alle Pfarreien neben der Pfarrkirche eine Grundschule anfangen sollen und dass es notwendig sei, sonst als Generalvikar die Kirche als Pfarrkirche schließen werde. Erziehung für alle, keine Unberührbarkeit in der Schule, Mittagessen für die Kinder, Bücher und Kleidung für die armen Kinder, Bildung für Frauen, das alle waren seine Ziele. Sanskrit war die klassische Sprache Indiens, damals wie Latein in Europa. Nur die Brahmanen waren damals erlaubt, die heiligen Schriften zu lesen. Um diese Kasten- und Klassenprobleme zu lösen und die Gesellschaft zu verändern, hat er Sanskrit-Schulen für alle angefangen, wo alle Kasten zusammenkommen und lernen könnten. Und diese Vision hat die Gesellschaft verändert, indem wir in Kerala keine Kastenprobleme haben, fast keine Probleme haben und die höchste Rate der Alphabetisierung in Indien haben. Heilige Chavara betrachtete Bildung einen richtigen Faktor, damit viele soziale und gesellschaftliche Probleme gelöst werden könnten. Das war eine sehr wichtige, wegweisende Art und Weise, Pastorale zu gestalten. Mit großem Aufwand
hat er die erste katholische Druckerei in Kerala gegründet, damit er liturgische und religiöse Bücher für die Menschen zur Verfügung stellen könne. Er gründete gemeinnützige Institute und Häuser für die Kranken, Alten und mittellose Menschen. Er gründete auch eine Laienvereine der heiligen Josef, die an die Armen widmete. Er, zusammen mit einem Missionar, Pater Leopold aus Europa, gründete im Jahr 1866 die ersten einheimischen Orden für die Frauen, CMC, Orden der Mutter von Carmel. Und dabei sein Ziel war Erziehung und Bildung der Frauen. Und dieser Orden hat zurzeit etwa 8000 Mitschwestern, die auch in der ganzen Welt tätig sind. In Deutschland sind etwa 300 Schwestern davon tätig, besonders in Krankenhäusern und Altenheimen. Der heilige Chavara war ein Mann der Tates und des Gebetes, ein Heiliger von dem Land der Spiritualität und Gurus. Seine Persönlichkeit, seine Taten und seine unkomplizierte Art und Weise sind relevant, auch in der heutigen Gesellschaft, der von Hektik und Leistung geprägt ist. Der heilige Chavara war ein Verehrer von heiliger Familie, Josef, Maria und das Jesuskind. Der hat sein ganzes Leben gewidmet, um die Familie, der Basis von Gesellschaft und Religion ist, zu stärken. Ein Mann der Betrachtung und die geistige Intuition. Am 3. Januar 1871, im Alter von 68 Jahren, ist er seinen letzten Ruf von Gott gefolgt, dieses Mal nach seiner besonderen Mission in einer besonderen Zeit auf dieser Erde zu Gott zurückzukehren. Dieses Jahr feiern wir 150 Jahre Jubiläum von seinem Tod. Und seine missionarische Bewegung und Charisma gehen aber weiter. Es gibt doch Vorbilder. Wenn in uns die Funkel der Hoffnung und der Blick nach oben bleibt, der Blick, der störende Blick. Wir, die indischen Karmeliter und Karmeliterinnen, zusammen mit anderen Missionaren versuchen, die spirituelle Bewegung, die heilige Chavara angefangen hat, weiterzutreiben in uns und in die ganze Welt. Ich lade Sie alle ein, im Auftrag des Herrn mitzumachen und so unser Ziel beim Gott erreichen. Zum Schluss wollte ich euch und Ihnen sagen, wenn der heilige Chavara jetzt gelebt hatte, hätte er uns Christen in Deutschland und Europa gesagt, kümmert um Glauben in den Familien. Wecke die Hoffnung und Sehnsucht in die Menschen nach erfülltem Leben in Freude im Gott, jetzt und in Ewigkeit. Zu Gott, der uns mit unseren Bitten, Wünschen und Anliegen aufnimmt und ernst nimmt, rufen wir.
Als Menschen und als Christen brauchen wir Orte und Zeiten der Begegnung mit anderen. Hilf unseren Gemeinden und der ganzen Kirche, solche Orte zu schaffen, in denen Menschen ihren Glauben leben und mit ihren Fragen und Wünschen sein können. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Als Kirche leben wir aus der Kraft des Heiligen Geistes, der mit und durch uns einen lebendigen Glauben bewirkt. Lass uns diesem Geist in den täglichen Anforderungen vertrauen. Gott, unser Vater, wir bitten dich, erhöre uns. Auch im Hause Gottes sind wir nicht vor Anfeindungen und Ausgrenzungen gefeit. Hilf den Kirchen, in einer guten Weise einander und andere Überzeugungen zu respektieren und an einer gerechten Welt mitzubauen. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. Heiliger Kavara, hat den Glauben der Thomaschristen gestärkt. Hilf die Christen, insbesondere in Indien, furchtlose Zeugen der Liebe Christi für alle Menschen werden. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. viele Schwestern und Brüder haben diese weltliche Wohnstatt verlassen. Wir bitten für unsere Verstorbenen, dass sie bei dir die Erfüllung ihrer Träume und Visionen finden. Gott, unser Vater, Wir bitten dich, erhöre uns. denn du, Gott, bist die Hoffnung und Zuversicht für unser Leben. Dir danken wir, dass du uns immer neue Wege zeigst. Auf die Fürsprache des heiligen Kavara bitten wir dich, stehe uns bei und erhöre unser Gebet durch Christus, unseren Herrn. Amen. Allmächtiger Herr, starker Gott, wir bitten dich und flehen dich an, erfülle uns mit deiner Gnade und gieße durch unsere Hände deinen Gaben aus. Möge deine Gnade und dein Erbarmen Anlass zur Verzeihung der Schuld und der Vergebung der Sünden deines auserwählten Volkes sein. Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen. Segne, Herr, neigt euer Haupt zur Handauflegung und empfangt den Segen. Herr unser Gott, strecke mit Erbarmen deinen rechten Arm über deine katholische und apostolische Kirche aus. Beschütze sie vor allem sichtbaren und unsichtbaren Gefahren. Mache uns würdig, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Das Erbarmen und die Güte deiner Gottheit seien über uns und über diesem Volk, das du erwählt hast. Amen.
sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Auf dem heiligen Altar gedenken wir der Jungfrau Maria, der Gottesmutter und der heiligen Josef, ihrer Bräutigams. In aller Ewigkeit, Apostel des Sohnes Gottes und Freunde des Eingeborenen, bittet, dass Friede sei in der Welt. Mögen alle Völker singen, Amen, Amen. Auf dem Altar gedenken wir des heiligen Thomas, unseres Patrons, zusammen mit dem triumphierenden, gerechten und der gekreuzten Märtyrer. Der mächtige Herr ist mit uns, unser König ist mit uns, unser Gott ist mit uns, der Gott Jakobs ist unser Helfer. Die Kleinen und die Großen, siehe, alle Toten sind entschlafen in der Hoffnung, dass du sie durch deine glorreiche Auferstehung wieder in Herrlichkeit aufwecken wird. Schüttet vor ihm eure Herzen aus, durch Fasten, Gebet und Reue, lasst uns Christus und seinem Vater und seinem Geist wohlgefallen. Mach uns würdig, Herr, von ganzem Herzen und mit reinem Gewissen, das von allen bösen Neigungen befreit ist, vor deinen Altar hinzutreten und dir in rechten Glauben das geistliche und menschliche Natur angemessen Opfer darzubringen. So verkünden wir gemeinsam unser Glauben. Wir glauben an den einen Gott, den Vater des Allmächtigen, der alles geschaffen hat, Himmel und Erde, die sichtbare und die unsichtbare Welt, und an den einen Herrn, Jesus Christus, Gottes eingeborenen Sohn, aus dem Vater geboren vor aller Zeit, Gott von Gott, Licht von Licht, wahrer Gott von wahrer Gott, gezeugt, nicht geschaffen, eines Wesens mit dem Vater. Durch ihn ist alles geschaffen. Für uns Menschen und zu unserem Heil ist er vom Himmel gekommen, hat Fleisch angenommen durch den Heiligen Geist von der Jungfrau Maria und ist Mensch geworden. Er wurde für uns gekreuzigt unter Pontius Pilatus, hat gelitten, ist gestorben und begraben worden, ist am dritten Tage auferstanden, geschrieben und aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten des Vaters und wird wiederkommen in Herrlichkeit, zu richten die Lebenden und die Toten. Wir glauben an den Heiligen Geist, der Herr ist und lebendig macht, der aus dem Vater und dem Sohn hervorgeht, der mit dem Vater und dem Sohn wird und verherrlicht wird, der gesprochen hat durch die Propheten und die eine heilige, katholische und apostolische Kirche. Wir bekennen die eine Taufe zur Vergebung der Sünden. Wir erwarten die Auferstehung der Toten und das Leben der kommenden Welt. Amen. Der allmächtige Gott stärke dich, um sein Lob zu preisen. Lasset uns beten. Friede sei mit uns. Wir beten zu Gott für unsere Väter, Patriarchen und Bischöfe, für unsere Priester und Diakone, alle Ordensleute, für unsere Eltern, Geschwister, Verwandten und Freunde. Wir denken an alle Propheten, Apostel und Bekenner. Wenn Gott sie bei der Auferstehung von den Toten krönen wird, möge er mit ihnen auch uns in sein Reich aufnehmen. Wir danken dir, Herr unser Gott, für die auf uns gegossene unermessliche Segensfülle. Obwohl wir sündhaft und schwach sind, hast du uns in der Fülle deines Erbarmens würdig gemacht, die heiligen Geheimnisse des Leibes und Blutes deines gesalbten Sohnes zu feiern. Wir flehen dich an,
Hilf uns, dieses Gnadengeschenk in vollkommener Liebe und im festen Glauben zu feiern. Wir bringen dir Ruhm und Ehre, Preis und Anbetung dar, jetzt und in alle Ewigkeit. Amen. Friede sei mit euch. Mit dir und mit deinem Geiste. Schwestern und Brüder, gebt einander in der Liebe Christi ein Zeichen des Friedens. Lasst uns alle dem Herrn mit reinem und reumütigen Herzen danken, ihn bitten und anflehen. Lasst uns andächtig vor diesen ehrfürchtigen Geheimnissen stehen, die hier gefeiert werden. Der Priester betet, dass der Friede unter uns vermehrt werde. Schlagt eure Augen nieder und erhebt euer Herz zum Himmel. Steht in Schweigen und mit Ehrfurcht und betet. Der Friede sei mit uns. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus und die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch, uns und allen, jetzt und alle Ewigkeit. Amen. Erhebet eure Herzen. Zu dir, o Gott Abrahams, Isaaks und Jakobs, dem anbetungswürdigen König. Das Opfer wird dargebracht, Gott dem Allmächtigen. Das ist würdig und recht. Der Friede sei mit uns. Dreieiniger Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist, dein glorreicher und anbetungswürdiger Name verdient den Lobpreis aus aller Munde, die Danksagung von allen Lippen und die Verherrlichung von der gesamten Schöpfung. Denn du hast in deinem Erbarmen die Welt erschaffen, mit allem darin, du schenkst der Menschheit deine unermessliche Gnade. Tausende von Heiligen und Zehntausende von Engeln fallen vor dir nieder und beten dich an. Die überirdische und feurigen Scharen des Himmels preisen dich und zusammen mit Cherubim und Seraphim beten sie dich an und singen erhobene Stimme ohne Ende, indem sie ohne Unterlass ausrufen und verherrlichen, miteinander verkünden und laut singen. Gott, wir danken dir mit den himmlischen Scharen. Wir preisen deinen eingeborenen Sohn, dein Wort vor aller Zeit. Obwohl er Abbild deines Wesens und der Abglanz deiner Pracht und die Ebenbild deines Seins ist, hielt er nicht daran fest, wie Gott zu sein, sondern er entäußerte sich und wurde wie ein Sklave. Er ist vollkommener Mensch geworden mit einem sterblichen Leib und einer unsterblichen Seele. Er wurde von einer Frau geboren und unterwarf sich dem Gesetz, um die Menschen unter dem Gesetz zu erretten. Er hat uns das Gedächtnis unseres Heils hinterlassen. Vor dir bringen wir dieses Geheimnis dar. Gott, unser Herr, wie dein Sohn uns gelehrt hat, feiern wir das Gedächtnis seines Leidens.
In der Nacht, da er ausgeliefert wurde, nahm Jesus das Brot in seine heiligen Hände, erhob seine Augen zum Himmel, zu dir, seinen ruhmreichen Vater, sagte dir Lobpreis, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Dies ist mein Leib, der für euch gebrochen wird, zur Vergebung der Sünden. Nehmet und esset alle davon. Ebenso nahm er den Kelch, sagte dir Lob und Dank, und reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Dies ist mein Blut des neuen Bundes, das für viele vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Nehmet und trinket alle daraus. Amen. Wenn ihr euch in meinen Namen versammelt, tut dies, was ich getan habe, zu meinem Gedächtnis. Herr unser Gott, wie du uns geboten hast, sind wir deine schwachen, demütigen und reumütigen Diener vor dir versammelt. Du hast uns mit der unschätzbaren Gnade beschenkt, für die wir nicht genug danken können. Du hast unsere Menschheit angezogen, um sie mit deiner Gottheit zu beleben, unsere Niedrigkeit aufgerichtet, unsere Sterblichkeit belebt, unsere Schulden vergeben, unsere Sündhaftigkeit gerechtfertigt und uns geheiligt, unseren Verstand erleuchtet, unsere Feinde bezwungen und unsere schwache Natur mit deiner übermäßigen Gnade bereichert. Für alle deine Hilfen und gewährten Gnade bringen wir dir Ruhm und Ehre, Danksagung und Anbetung, jetzt, alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr, starker Gott, nimm diese Opfer an für die Hohepriester, das Haupt und der Diener der Kirche, Papst Franziskus, für unseren Bischof Felix und für alle unsere Bischöfen, für die ganze heilige katholische Kirche, für die Priester, Diakone, Ordensleute und alle Verantwortlichen im Staat und in der Gesellschaft. Nimm diese Opfergabe an. Zu Ehre aller Propheten, Apostel, Märtyrer und Bekenner und für alle gerechten und heiligen Väter, die vor deinem Antlitz Wohlgefallen gefunden haben. Herr, nimm diese Opfergabe an. Für alle Trauernden und Notleidenden, für die Kranken und Bedrückten, für alle Entschlafene, die nicht mehr in unserer Mitte sind, und für dieses Volk, das auf dein Erbarmen hofft und wartet, und für mich, deinen unwürdigen Diener. Herr, nimm diese Opfergabe an. Herr unser Gott, wie du uns gelehrt hast, bringen wir dieses Opfer des Leibes und des Blutes deinen gesalbten Sohnes auf, deiner heiligen Altar. Bei dieser Gedächtnisfeier nimm in deiner großen Barmherzigkeit unsere Gedanken an die Jungfrau Maria, die Mutter Gottes, und alle gerechten und heiligen Väter, die bei dir Wohlgefallen gefunden haben, an.
Lass alle Menschen dieser Welt erkennen, dass du der einzige und wahre Gott bist, der seinen geliebten Sohn Jesus Christus in die Welt gesandt hat. Mögen sie erkennen, dass er unser Herr und Gott durch seine frohe Botschaft den Weg der Reinheit und Heiligkeit offenbart hat. Allen Gläubigen der Heiligen Katholischen Kirche, die mit den lebendigen und lebensspendenden Zeichen der Taufe gekennzeichnet worden sind. Herr, gemäß deinem Beispiel in der Überlieferung sind wir, deine demütigen und schwachen Diener, in deinen Namen versammelt und stehen vor dir. Wir begehen die Gedächtnisfeier der großen, ehrfürchtigen, heiligen und lebensspendenden Geheimnisse des Leidens und des Sterbens und der Auferstehung unseres Erlösers und Herrn Jesus Christus. Herr, dein Heiliger Geist möge herabkommen. Betet ehrfürchtig in Stillschweigen. Dein Heiliger Geist möge über diese Eucharistiefeier deinen Diener herabkommen. Er möge sie segnen und heiligen, dass sie uns deiner zur Verzeihung unserer Schuld und der Vergebung unserer Sünden zur großen Hoffnung auf die Auferstehung von den Toten und zu neuem Leben im Himmel mit allen, die dir wohlgefallen. Für diesen unaussprechlichen und glorreichen Heilsplan verherrlichen wir dich unaufhörlich. Wir danken dir mit Freude und Zuversicht in der Kirche, die durch das kostbare Blut deines gesalbten Sohnes Jesus Christus erlöst worden ist. Deinen heiligen, lebendigen und lebensspendenden Namen bringen wir Ruhm, Ehre, Dank und Anbetung dar, jetzt, alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Erbarme dich, meiner, o Gott, nach deiner Huld, nach deiner großen Güte tilge meine Misstaten. Wasche meine Schuld völlig von mir ab und mache mich rein von meiner Sünde. Dem heiligen Namen unseres Herrn Jesus Christus sei Ehre, Anbetung immer da. Dies ist nämlich das lebendige Brot, das vom Himmel herabgekommen ist und das der ganzen Welt Leben verleiht. Diejenigen, die davon essen, sterben nicht, sondern ihnen wird die Vergebung der Sünden und der Erlösung zuteil, und die werden in Ewigkeit leben. Ich bin das lebendige Brot, das vom Himmel herabgekommen ist. Ich bin das Brot, das von oben kam. Alle, die in Liebe zu mir kommen und mich empfangen, werden in Ewigkeit in mir leben und das Reich erben. Dieses Geheimnis offenbarte unser Erlöser seinen Jüngern. Herr unser Gott, mit wahrem Glauben an deinen heiligen Namen treten wir an diese heiligen Mysterien heran. In deiner Gnade und in deinem großen Erbarmen brechen wir den Leib und das bezeichnen wir den Blut deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes in Ewigkeit. Kostbare Blut unseres Herrn Jesus Christus, wir bezeichnen mit deinem lebensspendenden Leib in Christi. Im Namen des Vaters. Leib unseres Herrn Jesus Christus, bezeichnet des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit uns allen, jetzt, alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Andächtig und ehrfürchtig lasset uns alle an die Geheimnisse des kostbaren Leibes und Blutes unseres Erlösers herantreten. Mit der aus Reue entstehenden Hoffnung
wenden wir uns von unseren Verfehlungen ab und bereuen unsere Sünden. Lasset uns unseren Schwestern und Brüdern ihre Vergehen erlassen und Gott, den Allmächtigen, um Vergebung unserer Sünden und um seine Gnade bitten. Herr, vergib uns deinen Dienern Dienern unsere Sünden und unsere Schuld. Lasset uns alle Feindschaften und Streitigkeiten beenden und unser Gewissen reinigen. Herr, vergib uns, deinen Dienern, unsere Sünden und unsere Schuld. Lasset uns unsere Seelen von Zorn und Zerwürfnis reinwaschen. Herr, vergib uns, deinen Dienern, unsere Sünden und unsere Schuld. In Einmütigkeit und Eintracht unseres Geistes lasset uns untereinander vereint die heiligen Geheimnisse empfangen. Herr, vergib uns, deinen Dienern, unsere Sünden und unsere Schuld. Lass sie uns gereichen, Herr, zur Auferstehung unseres Leibes und zum Heil unserer Seele und zum ewigen Leben. Amen. Herr unser Gott, vergib uns, deinen Dienern, unsere Sünden und unsere Schuld. Heilige unsere Lippen, damit wir im Himmelreich mit allen Heiligen dich, den Allerhöchsten, loben können. Herr unser Gott, mache uns würdig, dass wir allzeit mit reinem Herzen und mit Vertrauen und Zuversicht vor dir stehen. Wir rufen dich alle gemeinsam und beten: Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Herr allmächtiger, gütiger Gott, barmherziger Vater, wir bitten dich, führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit, jetzt und in alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Friede sei mit euch. Mit dir und mit deinem Geiste. Die heilige Gabe ist bestimmt für die heilige Volk. Einer ist der Heilige, der Vater. Einer ist der Heilige, der Sohn. Einer ist der Heilige, der Heilige Geist. Ehre sei dem Vater und dem Sohne und dem Heiligen Geist in alle Ewigkeit. Amen. Verherrlicht den lebendigen Gott. Ehre sei ihm in seiner Kirche und sein Erbarmen und Mitleid sei über uns in allen Augenblicken und zu allen Zeiten. Herr, dein Leib gereiche mir nicht zur Verdammnis, sondern zur Verzeihung der Schuld und der Vergebung der Sünden. Du himmlischer Gott, die Gäste an deinem Rechner, dass du den Preis deines kostbaren Gutes bereitest. വാഴുമെന്റെ ദൈവമേ വാഴുവാൻ വന്നിടൂ എന്റെ വൃത്തിലും തൂവെള്ളോസ്തിയിൽ വാഴുമെന്റെ ദൈവമേ വാഴുവാൻ വന്നിടൂ
Herr Jesus Christus, du Hoffnung der Menschheit, lass deinen Leib und das Blut, die wir empfangen haben, nicht zum Gericht, sondern zum Erlass unserer Schuld und zur Vergebung unserer Sünden werden. Herr allmächtiger Gott. Amen. Herr, stärke die Hände derer, die das Allerheiligste zur Vergebung der Sünden empfingen. Mach sie würdig, deiner Gottheit täglich Früchte zu bringen. Mach die Lippen, die dich im Heiligtum gepriesen haben, würdig, deinen Ruhm zu verherrlichen. Lass die Ohren, die den Klang deiner Lobpreisungen gehört haben, nicht die Stimme des Schreckens hören. Lass die Augen, die dein großes Erbarmen geschaut haben, auch deine Wiederkunft schauen. Mach die Zungen, die dich heilig gepriesen haben, geneigt, die Wahrheit zu sprechen. Lass die Füße, die in deiner Kirche einhergingen, im Land des Lichtes wandeln. Erneuere die Leiber, die mit deinem lebendigen Leib ernährt wurden, zu neuem Leben. Schenke unserer Gemeinschaft, die deine Gottheit angebetet hat, alle Hilfe. Deine große Liebe bleibe alle Zeit in uns, und wir mögen in ihr überströmen beim Singen deines Lobpreises. Öffne dein Tor unserem Flehen, möge auch unser Dienst vor dir Gefallen finden. Lasset uns alle, die wir durch das Gnadengeschenk des Heiligen Geistes versammelt sind und am heiligen Opfer teilgenommen haben, unserem Gott, dem Geber aller Gnaden, danken und ihn loben. Lob sei dir, Herr, für diese unschätzbare Gabe. Lasset uns beten, der Friede sei mit uns. Ehre, Preis, Anbetung und ständige Danksagung müssen wir deiner ruhmreichen Dreieinigkeit darbringen, für das heilige, lebensspendende und göttliche Geschenk, das du uns zur Vergebung unserer Schuld gegeben hast, allmächtiger Vater, Sohn und Heiliger Geist, in Ewigkeit. Amen. Christus, Hoffnung der Menschheit, der durch sein heiliges, lebensspendenden und göttliches Opfer unsere Sünden vergibt, sei immer da gepriesen für seine anbetungswürdige Gnade. Ihm sei Ehre und Lobpreis in alle Ewigkeit. Amen. Gott, unser Vater, hat uns mit allen himmlischen Gaben durch unseren Herrn Jesus Christus gesegnet. Er hat uns in sein Reich eingeladen und zu seiner Freude berufen. Amen. Der Herr hat uns verheißen, wer meinen Leib isst und mein Blut trinkt, der bleibt in mir und ich in ihm, und ich will ihn auferwecken am letzten Tag. Er wird nicht gerichtet werden, sondern das ewige Leben erlangen. Amen. Er segne unsere Gemeinde und bewahre unsere Versammlung. Er schenke seinen Gaben dem Volk, das gekommen ist, und durch die Teilhabe an seinen ruhmreichen, heiligen, lebensspendenden Mysterien erfreut wurde. Sei bezeichnet mit dem Zeichen des Kreuzes des Herrn und sei bewahrt von allen offenkundigen und verborgenen Gefahren, jetzt, alle Zeit und in alle Ewigkeit. Amen. Sei gesegnet, Du sühnender Altar. Sei gesegnet, du Grab unseres Herrn. Die Eucharistie, die ich von dir empfangen habe, gereiche mir zur Vergebung der Schuld und zur Verzeihung der Sünden. Ich weiß nicht, ob ich wiederkommen werde, um auf dir ein weiteres Opfer darzubringen. Zum Schluss, alle, die heute den Gottesdienst mitgemacht haben, alle, die den Gottesdienst im Internet gefolgt haben, vielen Dank für Ihr Mitmachen. Ich wünsche Ihnen gesegneten,
Fest des heiligen Zauberer, lass sein Leben uns ermutigen. Amen. തിരുവിതാംകൂർ മഹാരാജൻ ശ്രീ വഞ്ചിപാലശ്രീ നീണാൾ വാഴട്ടെ. പറയൂ കൊട്ടാരം പാലക. ചേന്നങ്കരിയിൽ നിന്നും മതപണ്ഡിതനായ ഒരു ഗുരുശ്രേഷ്ഠൻ അങ്ങയെ മുഖം കാണിക്കാൻ വന്നിരിക്കുന്നു. മതപണ്ഡിതനോ? അതേ രാജൻ, ഒരു ക്രൈസ്തവ മതപണ്ഡിതൻ. ക്രൈസ്തവ മതപണ്ഡിതനോ? എങ്കിൽ കൂട്ടിവരൂ. വരുന്നിതായികത്തിൽ വെളിച്ചമായി തീർന്നിടാൻ വരുന്നിതായികത്തിൽ വെളിച്ചമായി തീർന്നി. അടുത്ത രംഗം സ്വാതി തിരുനാൾ മഹാരാജാവിന്റെ അനുവാദത്തോടെ ചാവറയച്ചനും കൂട്ടരും ആശ്രമത്തിന് അനുയോജ്യമായ സ്ഥലം അന്വേഷിച്ച് യാത്രയാകുന്നു. പ്രകൃതി മനോഹരമായ ഒരു കുന്നിൻ മുകളിലായിരിക്കണം ആശ്രമം എന്ന നിശ്ചയം പുണ്യവാനുണ്ടായിരുന്നു. തപസ്സും ധ്യാനവും അനുഷ്ഠിക്കാൻ പറ്റിയ സ്ഥലം, അതായിരുന്നു ലക്ഷ്യം. ദൈവനിശ്ചയത്താൽ അങ്ങനെ ഒരു സ്ഥലം കണ്ടെത്തി. എന്നാൽ അന്നത്തെ യഥാസ്ഥിതിക്കാരും സവർണ മേലാളന്മാരുടെ ദുഷ്ടശക്തികളും അച്ഛനെതിരെ പടനയിച്ചു. എല്ലാ പ്രതിസന്ധികളെയും പരാജയപ്പെടുത്തി ദലിതർക്ക് ആശ്രമം സ്ഥാപിക്കുന്ന ആ ചരിത്ര നിമിഷം, വിശുദ്ധ കുരിശിന്റെ പ്രഭാവത്തിൽ തിന്മശക്തികൾ പരാജിതരായി വിശുദ്ധനിൽ അഭയം തേടി ദൈവത്തെ സ്തുതിക്കുന്നു. നന്മ തിന്മകളുടെ പോരാട്ട കലാവിഷ്കാരം യുദ്ധരംഗത്തിലൂടെയും അവതരിപ്പിക്കുന്നതാണ് ഈ രംഗത്തെ പ്രതിപാദ്യം. പൂനിലാവലങ്കരിച്ച കുന്നിൻ മുകളിൽ പൂനിലാവലങ്കരിച്ച കുന്നിൻ മുകളിൽ പൂനിലാവലങ്കരിച്ച കുന്നിൻ മുകളിൽ പൂനിലാവലങ്കരിച്ച കുന്നിൻ മുകളിൽ നല്ല തെളിനീർ ചാലൊഴുകും മണൽ നനവിൽ നല്ല തെളിനീർ ചാലൊഴുകും മണൽ നനവിൽ ഒന്നായി തീർത്തിടണേ സന്യസ്തർക്കോരാരാമം ഒന്നായി തീർത്തിടണേ സന്യസ്തർക്കോരാരാമം അന്വേഷിപ്പിൻ കണ്ടെത്തും വേദമോർത്തിടുന്നു അന്വേഷിപ്പിൻ കണ്ടെത്തും വേദമോർത്തിടുന്നു കഠിന ക്ലേശമെല്ലാം കുളിർ കാറ്റായി മാറിയിടുന്നു പാടവാളായി വിനയശീലവും സകല ശക്തിയും പാടവാളായി വിശുദ്ധ കുരിശാൽ വിജയം നേടിയിട്ടു സ്നേഹത്താലെ വിശുദ്ധ കുരിശാൽ വിജയം നേടിയിടൂ സ്നേഹത്താലെ മാറിടൂ മാടിക്ക വേണ്ട നേടിടൂ ദൈവ സ്നേഹലാളനം മാറിടൂ മാടിക്ക വേണ്ട നേടിടൂ ദൈവ സ്നേഹലാളനം തന്നെ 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 തന്നോ തന്നോ തന്നെ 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 തന്നോ തന്നോ തന്നെ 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 തന്നോ തന്നോ തന്നെ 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 തന്നോ തന്നോ തന്നെ തനാനെ തെരിമത്തത്തിലങ്ങ് തെക്കിടതെമത്തെ കഥതികിടതം അവതരിച്ച ഉഴിയിൽ അവതരിച്ച സ്വർഗലോക സുതനെ സ്വർഗലോക സുതനെ
സന്തതം വാഴ്ത്തിടും നിതാ എന്നും ഞങ്ങളൊന്നായി സന്തതം വാഴ്ത്തിടും നിതാ എന്നും ഞങ്ങളൊന്നായി സമർപ്പണം ചെയ്തിടുന്ന നിൻകാൽക്കൽ ഞങ്ങളിതാ ഞങ്ങളിതാ മംഗളം ചാവറച്ച മംഗളം നിത്യം സെമിനാരി ആശ്രമങ്ങൾ ആതുര സേവനങ്ങൾ സെമിനാരി ആശ്രമങ്ങൾ ആതുര സേവനങ്ങൾ പാവങ്ങൾ കന്നമേകി രക്ഷ ചെയ്ത വിശുദ്ധ പാവങ്ങൾ കന്നമേകി രക്ഷ ചെയ്ത വിശുദ്ധ പാവങ്ങൾ കന്നമേകി രക്ഷ ചെയ്ത വിശുദ്ധ പാവങ്ങൾ കന്നമേകി